So, guten Abend alle zusammen und herzlich willkommen zurück zu Resident Evil 7 Biohazard Teil 5. Heute habe ich noch einen Gast zugeschaltet, den Gerre, wie wir ihn auf Hallo Schweizerdeutsch zusammen. Nennen. Er ist ein guter Kumpel von mir und er wollte auch mal reinschauen in dieses Spiel. Und ich lasse ihn dann wahrscheinlich auch mal noch ein bisschen zocken. Das könnte sein, dass diese Folge etwas länger dauert als andere. Ja, mal ich werd- schauen, ne? Also, Ja. Wir werden wahrscheinlich ab und zu ins Schweizerdeutsche zurückwechseln, aber da macht euch keine Sorgen, das ist halt nicht so schlimm, ja. Gut, viel Spaß. Ich muss ich noch schnell schauen, was wollte ich da eigentlich? Was hab Ja, ich du hast ja eine Riesensache schon, hä? Ja, viel Münzen und Zeugs. Warum habe ich Münzen drin? Ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es nicht mehr. Ah, du hast den Arm schon angetackert wieder. Ja, super. Ich hab den Arm schon angetackert bekommen. Das ist genau richtig, ja. Da war zu. Dietrich haben wir keinen, ja? Nein. Mal schauen. Ja. Kennst du diese Kisten? Ja? Ja, kenne ich, ja. Kommt uns bekannt vor, hä? Genau. Wer mal im Militärdienst war, der kennt diese Kisten. Ja. Ich glaube, ich würde mal behaupten, dass die in der Bundeswehr nicht anders aussehen oder in Österreich, ja? Was Ja, ihr es geht, zuschaut. Glaube ich, in die ähnlichen, ja. Na gut, ich gehe jetzt mal einfach raus, weil ich weiß gar nicht, was ich hier wollte, musste, sollte, konnte. Aber diese blöden Ja, Münzen. Ich nehme mal an, du hast dort einfach Ah. gespeichert, hä? Nein, stimmt. Ich wollte die Münzen mitnehmen, weil ich mal testen wollte, was da passiert. Aber, ach was, scheiß drauf. Ich lasse die da. Nein, nein, nein. Das lasse Das ich Video auch da. Brauchst du etwa auch nicht mehr, ne? Das Video von mir, das war aber ein anderes Video. Also nicht das, was du jetzt Ah. schon gesehen hast. Also Gere hat schon mal noch etwas angespielt, dass er nicht gleich wirklich nicht zurechtkommt mit der Steuerung. Das ist nicht das gleiche Video. Das war ein anderes. Da war Mia, wurde verfolgt von der Mutter, oder wie sie heißt. Nein, warum schließen? Ah, okay, da gab es nichts. So. Dann gehen wir mal rausschauen. Ah, der Vater ist hier auch noch umher. Irgendwo. Ah, Also hab ich den- wir sind immer noch im. Ah nein, wir sind nicht im gleichen Haus, was? Moment schnell. Aus dem Haus fliehen, die Flinte bekommen. Genau, jetzt muss ich da mal runter. Und das wird wahrscheinlich nicht so geil. Ich glaube. Wie viel Muni habe ich denn? 10, 21. Okay. Standard, Standard. Ja, ich hatte doch noch. Naja, mal schauen, ob das funktioniert so. Hä? Ja, wird sicher super. Aber bei dir ist jetzt einiges heller. Bei mir war es nicht so hell vorhin zum Spielen, ne? Ist schon mal besser, man sieht mehr. Ja, da. Geh mal da links. Geradeaus da irgendwo. Ja, da hinten. Sind das meine Ja, Schritte? genau. Bin ich das? Ja, ich glaub schon. Die Schritte verdoppeln sich Das ja im ist so- Moment. Ich höre es auch doppelt die ganze Tun sie. Zeit. So, jetzt sollte das Problem behoben sein. Da habe ich noch den Aufnahmelaptop angehabt. Oh, verdammt! Scheiße! Shit! Bleib, ja, musst schießen. Nein, ich kann nicht, ich muss säckeln, Hilfe! Lauf, lauf, du Gegel! Komm! Ja, Scheiße, Alter! drück mal L. Komm her. Der kommt, Kopf, der kommt. Kopf, ich weiß, ich weiß. Na, hier bin ich. Hallo. Hallo. Ja, das sieht gut aus, hä? Alter, jetzt habe ich mir wirklich. Ja, Jetzt sieht hab ja ich mir, toll aus. Hey, Warst du beim Friseur, Junge? Oh, verdammt. Ja, Mutter! das ist jetzt der Vater, oder was? Mutter, komm in den Keller, das Gemüse bewegt sich. Oh mein Gott, ich glaube, wir. Verpiss dich. Oh je. Nein. Ah, kommst du nicht weiter? Doch. Oh mein Gut. Gott. Okay. Das ist Das war ja toll. Munitionsverschwendung sondergleichen. Ja, komm mal, probier mal die Türe da. Da kommt doch gleich wieder einer, komm. Ja, das wäre ja lustig. Mal schauen. Oder der anderen Seite verschlossen. Siehst du, was ich meine, Gere? Schwein gehabt. Das ist genau das, was ich dir vorhin schon gesagt habe. Das ist so geil. Hier ist wirklich richtiges Resident Evil Feeling. Und zwar nicht wegen der Ego-Perspektive. Da hatte ich zuerst ein bisschen Angst, wegen der Ego-Perspektive, dass es vielleicht nicht so geil rüberkommt wie die früheren Shooters, also respektive Teile. Aber im Moment bin ich sehr überrascht. Also die, die es selber noch nicht Oh, gespielt verdammt, haben, oh, absolut verdammt, empfehlenswert. verdammt, Ui, verdammt, ui. verdammt. Hilfe, Lauf, Schlampe, Hilfe. Lauf. Sag mal, respawnen die auch wieder? Ich denke schon, ja. Ah, Meinst du, nein? Ja, ich glaube schon. Weil die gehen Dreh ja. dich mal um, mal schauen, Ich wann kommt mein, er. So wo ist langsam wie denn, der ist. Wo ist denn bitte dieser da? Ja Wo ist gut, er? der ist weg. Er ist weg. Ja, genau. Vielleicht Eben, ist es die Ladezeit, also nicht mehr. Ja, komisch. Das Ganze, Aber es wäre scheiße, wenn es immer wieder respawnt. Das wäre dann nicht optimal, oder? Das wäre es denn nicht, nein. Definitiv nicht. Also, Was wollte ich sagen? Ich wollte sagen, also ich kann es nur jedem empfehlen, das Spiel, die es noch nicht gespielt haben. Ich habe ihm vorhin fast in die Hosen gekackt bei zwei, drei Abschnitten. Wirklich. Und er kannte also- diese, du hast es schon kennt, er kannte diese Abschnitte schon, ja? Er Genau, kannte also die ich schon. habe diese vorher bei Trumi gesehen, beim Videoschnitt, habe ich diesen Abschnitt schon gesehen und ich habe wirklich, es sind zwei, dreimal intensive Herzklopfer da gewesen, also die, die gerne Horrorfilme haben und da selber mal aktiv sein wollen und immer sagen, ja, wieso geht er jetzt da lang und nicht da lang? Nein, geh weg! Ah, verdammt! In den Kopf, in den Kopf! Ja. Ein bisschen höher, ja, dort ist der Oh, Kopf, genau. Alter! Geh weg! Geh Oh. weg! Geh weg! L, R, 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 R2. Blocken L1. Nein, nicht da, nicht da lang, nicht da lang. Lauf, Schlampe, lauf. Kommt da noch der Ja, zweite? dort ist es. Komm. Nicht verschießen, nicht verschießen, ein bisschen höher, höher. Oh, ja. Genau, So ein Blöder. und jetzt ist alles geschlossen. Oh, in die Eier, genau. Sofern das er Eier hat. Komm her. Ah, das finde ich. Achtung, er kommt. Ah. Und laufen. Du Sau. In die Schweinereien. Ist die Tür geschlossen. Oh. Ja! Aber ich habe Bene. jetzt habe ich keine Munition mehr. Mist. Ja, Und du kommst da nicht mehr nach oben. Ach doch. Ja. Doch, oben. Geh mal nach oben. weiter, spielt doch keine Rolle. Das Doch, ist spielt es. Fun. Ja, es ist fun. Ja, ich will auch weiterkommen, ja. Mal schauen, ich habe doch da. Hatte ich nicht noch oder hatte ich nicht mehr? Ich glaube nicht. Flintenmunition. Ja, du kommst mir vor wie ein Oh, schießwütiger Amerikaner. Moment schnell. Flintenmunition bringt dir nichts. Könnte klappen. Moment. Nein. Ha! Jawohl! Geil! Versorgungskiste, Brennerkraftstoff. Ich weiß gar nicht. Moment, ich will mal schnell speichern, weil, nein, das tue ich nicht. Das tue ich nicht. Das ist so gefährlich, wenn man speichert mit nur wenig Munition und dann das Gefühl hat, wenn man am falschen Ort speichert oder etwas überspeichert. Da kommt mir immer Sinn, es gab da früher mal in den 60ern, gab das Rudi Carrell, der hat ihm gesagt, lass es auf dich zukommen, hat er Lass immer dich- gesungen. Ja, nein, Oder er hat lass gesungen, dich überraschen, hat er gesungen. Lass Lass dich dich überraschen. Genau, und es Lass kommt mir ein dich bisschen so Resident Evil. überraschen. Jede Türe, du machst die Türe auf, dann sagst du, lass dich überraschen. Und dann kommen da irgendwelche kleine Zombies da Oh, vorbei. du Verfluchter! Hoppala. Nicht in die Eier, nicht in die Eier, Junge. Oh. Genau, Kopf, Verdammt! Kopf. Ah. Ihr Säue. Was bist du überhaupt? Haben wir noch genug? Komisch. Wow. Fackelt ist irgendetwas. Ui, So geht sehr das. schön. Geil. Jetzt alles einsammeln da mal. Genau, ja. Wunderbar, weiter so, ja, nichts, ja. Psst, ich muss das schnell vorlesen. Lukas. Lucas heißt er. Ich habe den Kerl geschnappt, der immer zu fliehen versucht. Ich habe ihn in den Verbrennungsofen ganz links gesperrt, damit er nicht wieder abhaut. Hol ihn raus, wenn er fertig ist. Du weißt doch, wie man die Tür öffnet, oder? Denk dran, 3a und ein Handabdruck. Mach mit dem Mädchen, was du willst. Okay. Das bedeutet, was war das? Was hab War ich da jetzt aufgenommen? Lustig, dass du das vorgelesen hast, weil eigentlich dürfte ja das Spiel niemand spielen, der nicht lesen kann. Und wenn man nicht lesen kann, kann man davon ausgehen, dass die Person zu jung ist, für dieses Spiel zu spielen. Also eigentlich dürfte sie das dann auch nicht schauen, oder? Es tut mir leid, aber es gibt genug Erwachsene, die nicht lesen können. Ja, gut, also. Okay. Aber dann, ja, da ist nichts. Kommt sicher am Schluss etwas? Ja, super. Da kommt 100 Pro einer raus. Nimm Komm, da mal ey. Die Säge da. Moment, nein, Moment, Moment. Ich will noch schnell. Hallo. Da, unten da. Schießpulver, Schießpulver. Moment, Moment. Scheißpulver. Scheißpulver. Kann ich das mit dem? Oh, geil. Zum Glück, ich kann das. Super. Dann haben wir noch Munition, dann laden wir noch. Oh, was? Ich habe bessere Munition. Das ist geil. Dann brauche ich die. Also, ist klar, ja. Man muss nicht immer alles wegschießen, töten. Das ist nicht nötig. Es geht auch mal ohne. Ja, also, ja. Das schließen wir wieder. Ich weiß nämlich ungefähr, was da von mir erwartet wird. Rot, das zu. Lara sind nicht drei Buchstaben. Alter! Ich Ja, hab doch gar du nichts hast was gemacht. Kaputt gemacht, ne? Nein, ich habe nichts kaputt gemacht. Ich habe nur Ja, die mach Tamara. mal die Tür auf. Ja, ich weiß, Das was da nimmt mich jetzt passiert. wunder, was da rauskommt. Na, das ist ja niedlich. Oh, verpiss dich. Nicht Nein, in nein, die nein, Eier, lass mich. nicht in die Eier. Mal schauen, ob noch einer kommt. Nein. Oh, verdammt. Oh, keine Munition mehr. Doch, wechseln. Jetzt wird es lustig. Warum wechselst du nicht? L2. Da kommt wieder in den Verdammt. Sinn, lass dich überraschen. Und da kommt er in Jepra. Autsch, Und jetzt musst du laufen. Jetzt das hat hast du keine wehgetan. Munition mehr. Jetzt habe ich keine Munition mehr. Verdammt. Jetzt hast Verdammte du ihm Axt. Oh. So, jetzt. Jetzt ist er einfach weg. Ja, ist weg. Jetzt gibt es nur noch eins und zwar einfach. Das Messer Mist. oder die Axt? Nein, nichts von beiden, weil habe ich wirklich keine Pistolenmunition mehr da? Was ist das? Ah, das habe ich schon vorgelesen mal. Das immer noch zu. Schrank war nix. Habe ich da noch was? So. Ah, doch. An Versorgungs... Was? Verteidigungsmünze? Antike Münze? Habe ich so ein Ding? Nachladenmünze. Ah, zeig mal. Obwohl, Ja, das sieht nach Munition aus. es gibt sicher jetzt Leute, die sagen: Alter, warum tust du das? Warum nimmst du die Münze jetzt schon? Nur so. Andere haben gar keine, ja. Stimmt. Kann ich das? Und jetzt? Oh nein, okay, jetzt weiß ich, was man mit diesen Dingern tun muss. Das hat mir jemand gesagt, die kann man einsetzen in so speziellen, weiß auch nicht was, Psychotikum, Flintenmunition. Hab ich, nein, die habe ich schon aufgemacht. Brennkraftstoff. Das ist nur Kraftstoff für den Brenner. Den kann ich wahrscheinlich nicht ausrüsten. Nein, kann ich nicht. Ach, schade. Dann wieder zurück. Nein. Zurück. So, hab ich noch Medizin? Keine Medizin. Flintenmunition, Autoschlüssel, nützt mir alles nichts. Ach, scheiß drauf. Runter da und Die Spannung steigt. dann weichen wir einfach aus. Was soll's? Das sollte Ja, eigentlich weich aus, ja, das ist super. Ja, das geht. Das geht in Ja, Resident ich Evil immer. Ja. Kannst du ja Allerdings, mal eine Feige verpassen, ne? Ohrfeige. Weichteile hat er ja keine, also in die Mittelteile geht nicht. Ne? Geh mal hinten dir, da ist noch eine Tür, hast du gesehen? Nein. Da die weiße Moment. Tür da. Da war's, ja. Ja. Nein? Was? Hm. Nein, da war es nicht. Ah, aber da war ja, Nein. da war noch einer. Habe ich das Zeug hier eingesammelt? Oh, Juhu. verdammt, jetzt kommt wieder einer. Wo bist du? Da ist er. Verdammt. Scheiße. Und jetzt kannst du nicht mehr weg. Ah doch, scheiße. Türen Oh. schließen. Oh, das sind auch zwei. Oh nein. Oh. Jetzt wird's Oh, kacke. verdammt, drei. Drei, jetzt Scheiße. vier. Geh weg. Ich glaube, Lass mich. da bist du in ein Lass Nest mich. gelaufen. Lass Oh, mich. oh. Nein. Ach, verdammt. Ich lass mich töten. Bringt nichts. Ja, das war kacke. Das war scheiße. Oh, Du lebst oh, noch. Oh, Ja, oh. du lebst noch. Du lebst noch. Lauf, du Du Sau. lebst noch. Ja, das war's. Verdammt. Ja, ich glaube, du bist ein bisschen gestorben, ne? Nur wenig. Moment, das Nur Mikro ganz, spinnt ganz gerade. wenig aus. Vier, So, vier Stück, ja, das ist wirklich viel. Ja. Okay. Neu starten. Aber es könnte sein, dass wir vielleicht nicht ganz von vorne starten müssen, weil es immer zwischenspeichert. Ja, das könnte sein. Molded. Diese Kreaturen sind sehr widerstandsfähig. Ach was. Komplett zerstören. Das heißt, verbrennen. Oder so, ja. Verbrennen, ja. Vier Stück sind da. Sind jetzt Also- wieder alle da? Hast du wieder, ja, du hast wieder volle Munition, Aber das weißt, heißt, du fängst ja, wieder vorne an. Ne? das stimmt. Ich werde jetzt mal noch einmal versuchen, Nimm nicht. von Anfang an genug Munition, nimm die andere Munition auch noch Nein, mit. ich will eben lieber weniger verbrauchen als zu viel. Also weißt du, wie ich meine? Ja gut, das wäre nicht schlecht, ja. Ja, lieber mal Kopfschuss. einmal ausweichen und schauen, ob er an einem anderen Ort spawnt, als jedes Mal alles. Ja, oder mit eben dem Messer, ausweichen. kannst du mit dem Messer ein... Nein, vergiss nicht. es. Ich will das gar nicht probieren. Ja. Also, das wollte ich wirklich gar nicht probieren, weil das ist Selbstmord. Es ist 100 pro Selbstmord. Hast du gezählt, wie viele Kopfschüsse es braucht? Ja, so vier, fünf würde ich meinen, aber dann musst du wirklich in den Kopf. Ja? Wenn du in die Eier geschossen hast, hast du das nicht gezählt. Wo bist du, So. mein kleiner Freund? Wo bist du? Oh, verdammt! Komm her, Oh. komm her. Komm her, ich will mal schauen, ob der wirklich wieder an einem anderen Ort spawnt oder nicht. Ja gut, wenn er da ist, ist er da. Dann kannst du nichts dagegen tun wahrscheinlich. Ach, Ja. ich weiß nicht. Komm hoch. So. Ba, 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 ba. Bam. Hey, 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 hey. Was? Oh ja. Hm. Der hat sich aufgelöst. Da ist er weg. So. Ach, die scheiß Geräusche. Hier war zu, ja? Ja. Ja. Also vorhin bestimmt schon, ja. Ich meine, sieht es bei dir im Keller auch so aus? Ja, klar. Ein Gemüsekeller, ja. Ich bin So sieht es- Biogärtner. Liebe Kinder, Da kommt einer. du Sau. Drei, zwei Schüsse in den Kopf. Noch jetzt zweimal, ja. Bang, bang. Nochmal. Bang, Ups, bang, daneben. bang. Ah, verdammt. Lass mich Gut, weg da, also lass mich fünf weg, lass mich Schüsse weg. Und er ist immer noch nicht tot, hä? Nein, einer war daneben. Einen hab ich nicht getroffen. Ja, genau. Also das Da sehe fünf ich auch waren es in den Kopf. Okay, Jetzt. fünf. So. Es sind fünf. Ich gehe davon aus, dass es fünf sind. Mhm. Mal gucken. Was war da? Ach so, genau. Oh! Lass mich weg, lass mich weg! Lass mich weg, du Sau! Gut so, Junge, gut so. Ja, es sind fünf. Das Ja, waren fünf, ja. Fünf, definitiv. Ja. So, dann kurz mal heilen. Ja, Hat's immer da super, wirklich... so mit Wasser ein bisschen, ja. Das ist nicht Wasser, das ist irgendeine Chemikalie, scheinbar. Sowas. Aber du hast recht, also Das lesen wir nicht nochmal. Das unter dem Bett hast du noch nicht Jetzt genommen. Mache ich hier die Tür zu, damit er nicht rausgeht und ich nicht raus kann. Unter dem Bett, genau, das war das Schießpulver. Genau, da kann ich die Und besser dann umbringen. werde Sehr ich gut. die nämlich noch schnell kombinieren, und zwar damit. Oh, nochmal? Nein, wir haben keine Chemie mehr, ja. Ist das richtig? Mhm. So, und was ist jetzt das? Was ist das für Munition? Was steht da? Munition, die zu der Schießpulver wurde durch. Okay, gut. Soll ich wechseln? Nein, ich wechsle nicht. Nö, Doch ich will blöd. noch warten. Was war da hier? Tamara. Und hier war das da. Und hier war der Wichser. Der kleine miese Wichser. Nein, tu es auf, mach es auf. Und schieß. Schön ruhig. Oh, das ist ein großer. Ich glaube, das ist der Papa. Nein, triff mich Möglich, nicht, triff möglich. Mich nicht. Der ist riesig, ja. Der ist riesig. Ah, verflucht. Nein, nein, was? Verdammte Scheiße. Er hat dich von hinten erledigt. Was? Oh mein Die Gott. Sau. Die Sau. Kleine Ich glaub's ja Schweinerei. nicht. Mist. Ja, ich wette, dass der Skorpionschlüssel. Was? 21? Hatten wir vorhin schon? Ja, wir haben eins, Ich weiß ja. es nicht mehr. Nein, das reicht nicht. Ich muss die töten. Ich muss. Es geht nicht anders. Es Ja, geht das nicht ist anders. logisch. Jetzt schön Kopfnüsse. Wenn ich rausgehe, kommt er mit und kommt dann nochmal einer oder kommt er nicht? Also vorhin ist er mitgekommen. Ich denke, dass da nicht. Die spawnen alle am gleichen Ort, sprich, ich Gehe kann mal den nicht mal erledigen. davon aus, dass sie wieder auflösen. Also, So, Konzentration. Das Oh, nicht, ich glaub- verdammt! Scheiße, komm jetzt. So muss es sein. Sehr gut. Super. Super, Papi, das hast Ich du weiß gut gar nicht, gemacht. wie lange wir schon aufnehmen. Keine Ahnung. Ja, das ist die Frage. 15 Minuten so Moment schnell. vielleicht. Ja, das reicht noch. So, weil wenn ich dann mal den großen hab, dann gehe ich mal speichern, ja. Bin ich jetzt richtig? Ja. Nein, falsch. Wo, hä? Jetzt bin ich an die falsche Da, Tür geraten. Da links. Nein, Da. links. Nein, da rein. Hinten dreh dich. Nein, da nicht. Doch, es war da. Aber geh mal rein. Ja. Ich werde noch Molto gut. bene. Ich werde noch gut. Hammer. Hammer, Mama. Hammer, Hammer, Hammer. Ja, das ist noch speziell da, das Zeug, hä? Gott, vertell ich nochmal. Das war Schweizerdeutsch, Wir liebe bauen, Kinder. das wäre noch cool. Nein, Kinder, nicht liebe Kinder. Kinder haben hier nichts verloren, ja? Genau. Ihr Sonst bösen muss Kinder. ich bei Mutti anrufen und ihr sagen, ich weiß auch nicht was. So, liebe Leute, nächste Text ist Konzentration. dieselbe. Also noch einmal, kombinieren. Wenn ich jetzt nicht schaffe, dann kann Gere es mal versuchen, ja? Genau, ich schaff's dann auch nicht und dann kann der Drummi es wieder versuchen. Ja, ah, übrigens, Trummi ist mein, was, warum? Ich habe doch eröffnet. Ah, nein. Nein, noch nicht. Ist mein Spitzname, ja. Genau. Da kommt er. Fick dich! Alter, nein! Lauf, Schlampe, lauf. Bin ich von hier gekommen? Ja. Ja, Ich könnte nicht mehr. Ich könnte dreh nicht mehr. dich, dreh dich. Er kommt und bang. Kopfschuss, Kopfschuss. Nicht, Kopfschuss, weglaufen, lauf, lauf, lauf. Komm, nimm die gute Munition, du Arsch. So, und Komm her, kleiner Mann, komm her. er kommt. Nochmal, nochmal. Ja! Okay. Geilomat. Super. Jetzt, ich rush jetzt durch. Egal, was jetzt passiert. Oh. Fast Ja, vergessen. nachladen. Ich rush jetzt einfach durch. Scheiß Ja, lade, wir drauf. machen dann nach. Ich gehe jetzt da rein. Habe ich da was vergessen? Nein. Nein. Gut, weil da hat es einen Schlüssel für den Zerlegungsraum. Verdammt. Warum für den Zerlegungsraum? Zerlegungsraum? Ich will nicht Das den ist ja Ich will nicht in den Zerlegungsraum. Zerlegungsraum. Der Zerlegungsraum. Jetzt gehe ich speichern, ja. Jetzt gehe ich Ah ja, speichern. Ja. Nicht schlechte Also, Idee. Das habe ich ja schon mal erwähnt, dass Resident Evil eigentlich zu 90% aus Speichern besteht, zu noch 5% aus, nein, anders. Ich glaube, Resident Evil besteht aus 50% Speichern, 45% Sachen in einer Kiste verstauen und umbetten und umlegen und 5% sind wirkliches Spielen. Den nehmen wir mit. Oh, ich hatte doch noch Chemie. Hatte ich keine Chemie mehr? Ah, Entschuldigung, das heißt Ja, auf die Deutsch hast du vorhin. Chemie. Chemie heißt das. Chemie. Wie sagt ihr dem? Chemie. Chemie auf Schweizerdeutsch. So. Schießpulver brauchen wir nicht, weil wir keine Chemie haben. Also gut, dann haben wir neun Schuss, was verdammt wenig Speichern? ist. Ich speichere mal, aber natürlich nie speichern auf dem, genau, neue Daten, immer neue Daten, ja. Ja, ich will. Außer man ist sich sicher, dass irgendwas passiert, was, ja, egal. So. Ah, es ist schon lustig hier. Wo ist der Zerlegungsraum? Da musst du durch den Keller. Da Nein. gehe ich mal zu 100% davon aus. Weil auf der anderen Seite im Ofenraum waren wir im anderen Raum und dort Ja, hat es noch eine Türe, die vorhin warte mal, verschlossen war. Akten. Ah. U. Das ist nix. Schlafzimmer der Eltern. Der Zerlegungsraum. Wo ist der Zerlegungsraum? Eben, geh in Da den ist, Keller. da. Okay. Da ist, aber da ist ein U1. U1. Was? Ja, da in den Keller. Verarbeitungsbereich. Ja, na gut. Ich gehe in den Keller. Er ist Ich dort liebe den Keller. beim Ofen, dort, wo die Badewanne Ah, war. nein. Moment. Ja, Nein, die war. die war nicht hier. Vorne rechts. Ach, dieses Geflutsche hier. Immer. Die hure Geräusche, Mann. Ich drehe durch. Flutschereien. Flutschi, flutschi. Ach ja, falls ihr uns, mich witzig findet, lasst doch ein Abonnement da. Ich habe mir eigentlich vorgenommen, das nicht zu sagen. Ich habe es trotzdem getan. Und wenn es euch gefallen hat, Nicht hier. Daumen hoch. In den Nein, anderen ich Raum. weiß schon. Ich will einfach zu 100% sicher sein, dass Da rein. Da kommt noch einer oder zwei. Oder drei. Da will ich aber noch nicht Oder rein. vier. Musst du aber. Von der anderen Seite. Was ist denn da? Lass dich überraschen. Nimm mal auf. Geht sogar auf. Ja, cool. Da fällt doch einer runter. Komm schon. Verdammt, jedes Mal. Ah, okay. Gut, jetzt Zerlegungsraum. Hier, schau. Das heißt, wir müssen da geradeaus, dann da Durch runter. den Boiler. Durch Die den Werkstatt. Boilerraum. Moment, Das Moment, heißt, dort, Kiste. wo die vier oder fünf Leute sind. Hä? Pistole, Also Leute. Munition. Ja. Keine Leute, aber einfach da die Missgeburten. Hallo? Geh mal nach hinten, da hat es sicher noch welche Sachen. Moment. Nein, nein. Was Tolle war das? Sache. Hä? Ah, das ist die Tür von der anderen Ach Seite, die verriegelt ist. so. Ah, Das okay, bin ich. Abkürzung. Ja. Gut. Sieht toll aus. Super. Da ja. sollte man wieder gewischt werden, ne? Wer hat hier die Lagerverantwortung? Skorpionschlüssel. Vielen Dank, auf Wiederschauen. Oh, verdammt. Oh. Nein, nein, Ich rennen, wusste. rennen, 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 rennen. Schnell, Säckle, komm, hü, hopp, hopp. Hopp, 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 Nicht hopp, zu weit, hopp. nicht zu weit. Umdrehen, Doch, umdrehen. nein, nein, nicht. Weil ich will die Flinte und die Flinte gibt's im... Hä? Genau, Im Raum mit dem Skorpionschlüssel. Weil, was steht da? Die Flinte bekommen. Und vorhin haben wir gelesen, dass das so geht. Ja? Okay. Ich werde jetzt Er das kommt hier sicher mal. noch. Der kommt nicht mehr. Der ist weg. Er ist weg. Speichern. Aus dem Ausfliehen. Was habe ich? Neu. Soll ich neu? Ja. Na, ich glaube nicht. Nein. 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 Entschuldigung. Ich habe gesagt, nein. Aus dem Haus fliehen, aus dem Haus fliehen. 1, 0, 23 Uhr 31. Ist das schon wieder 23 Uhr 31? Genau. Mensch, aber das ist Ja. aber ganz, ganz, ganz schön spät hier, ja? Egal. Daten überschreiben. Jawohl. Also ein bisschen müde bin ich schon. Vielleicht hört man das auch. Okili. Willst du mal? Ja, geh mal da weiter noch in den, keine Ahnung, Raum da. Nein, nicht in den Dort, wo Keller. die Ich will. Flinte ist. Nein, ja, eben. Ich will die Flinte. Oh, Ja, hol jetzt mal müssen die wir. Flinte. Ach komm schon, Mann. Lass mich doch in Ruhe. Und überall. Nein, lass mich in Ruhe. Ah, da war der Skorpion. Eben. Ich will nicht zu viel Munition verschwenden, nur weil jetzt da einer kommt. Das ist Blödsinn. Das will ich nicht. Oh! Oh, ich wechsle mal die Munition gleich mal. So. Was? Setzen wir doch 26 angezeigt. Was ist da passiert? Ja. Wo wart ihr? Hier. Skorpion im Raum, ja, super. Sieht geil aus, die Tür. Das ist mal was anderes. Schließ mal die Tür. Das hat doch gar nichts gebracht. Doch, doch, irgendwo muss der sein, der Schlüssel. Oder der, was auch immer. Ah, hier, ja. Das nehmen wir mit. Urpendel. Alles schön durchsuchen jetzt. Aber ich war hier schon. Was? Schon? War ich hier? Nein. Doch. Doch, natürlich. Das ist doch derselbe Raum. Ich weiß doch, wo ich war. Das Jetzt habe ich schon nämlich- vorgelesen. Ja, aber. Siehst du, das habe ich. Ja. Ah, Moment. Haben wir den Schlüssel immer noch? Wir haben den Schlüssel immer. Wir haben den Schlüssel. Ging noch, hä? Bene, Oder nicht? bene. Das heißt, dass hier auch der Vater irgendwo rumläuft, ja? Der Vater. Wo war jetzt das Ding? Da hinten schon ist wieder? eine Flinte. Ja, die nützt. Da, gerade hinein. Ich zeig's ihm schnell, warum das nichts nützt. Ich komm da nicht mehr raus. So, und deswegen brauchen wir eine andere Flinte. Ah, Damit wir die da hin tun können. Ja, logisch. Logisch. Hoffentlich kommt der Vater nicht. Psst, schon leise sein. Hoffentlich kommt er nicht. Ich mag den Kerl nicht. Aber wenn du schon Okay. mal da warst. Nein, wieso Moment, hast ich du geh das mal da- vorhin nicht schon gemacht? Was? Was Mit der meinst du? Flinte, das hast du schon probiert. Natürlich. Das habe ich schon probiert. Ich weiß auch, wo die Flinte ist. Also ich meine zu wissen, wo sie ist. Aber dafür muss ich zuerst in den anderen Raum. Nicht? Ja? Mhm. So. Ein Kamin. Ist da Ja, was? drück mal da, ja. Da ist nichts. Nein, Nö, nix. kein Hebel. Oh, Psychotikum. Psychotikum. Weißt du was? Das probieren wir jetzt Da gleich mal kannst du aus. vielleicht hinein. Nein, nehmen. Oh, okay. Oh. Oh. Ja, es sehe ich klar. Nein, man findet einfach Objekte besser mit dem Psychotikum. Warum auch immer. Ach genau, jetzt geht's da weiter und ich weiß, was da kommt. Ich speichere dann hier mal ab, weil das ist eine Krähe, dann kein Krähenschlüssel. Ja, natürlich nicht. Ja, super. Was war das? Egal, okay. Da ist... Ah, ich habe immer noch keinen Dietrich. So. Jetzt kommt nämlich hier wieder so ein Kollege. Das weiß ich schon, weil da waren wir schon, ja. Die die vierte Folge schon gesehen haben. Da kommt nämlich so ein Kumpel. Ja, gut, du hast ihn beim letzten Mal erschossen, vielleicht ist er nicht mehr da. Nein, das ist. Doch. Nein, ich hab ihn nicht erschossen. Oder? Hab Ah. ich? Ich weiß gar nicht. Nein, ich glaube nicht. Ah, Skorpionschlüssel. Schaut her, meine Freunde. Hä? Was? Eben wie gesagt, du läufst im Kreis. Ja, wie gesagt. Wann Geh hast du mal das da die gesagt? Treppe nach oben. Moment. Oh, Schießpulver. Da waren wir ja noch nicht so gründlich, ja? Telefon. Und das einfach zu. Okay, da. Ja, das ist klar. Ich gehe mal davon aus, dass das Mistding da im Keller unten ist. Geh mal nach oben, die Treppe Oh nach nein. oben. Nein! Vielleicht. Verdammt! Scheiße! Renn, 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 renn! Mit dem Vater ist nicht zu spaßen, ja. So, weißt du, was ich jetzt mache? Ich gehe jetzt schnell und speichere, dann machen wir einen Cut. Und wir sehen uns dann in Teil 6 wieder, ja? Also sprich, in Teil 6 lasse ich jetzt mal meinen guten Freund hier, der immer alles besser weiß, wo die Sachen versteckt sind, lasse ich den mal spielen, mal gucken, ja. Nein, natürlich Spaß, aber so machen wir das. Ja, ich muss nur Da. mal schauen, es ist so von der Zeit her, ich muss da relativ früh wieder raus morgen. Muss er wieder raus. Ich muss auch raus. So wie. Ah, das ist ein bisschen das Problem. Oh, Oh, guten der Vater. Tag, der Herr. Und auf Wiedersehen. Schließ mal die Türe hier. Hoppala. Super, super. Alles geil hier. Na, gut. So. Ah, gut, dann bis in Teil 6. Einen schönen Abend noch. Oder wie auch immer. Auf Von meiner Wiederschauen. Seite auch. Auf Wiedergüchs. Adios.